Wir sollten zusammen eine Platte machen. Ich weiß, du stehst auf dieses Live-Musik-Ding. Willst du nicht mehr Geld verdienen? Du hast Talent. Helfen Sie mir. Ich habe ein Leiden. Ich darf nicht allein bleiben. Welchen Teil von mir willst du? Ausnahmeregisseur Terrence Malick ergründet mal wieder die menschliche Existenz und ihr Bedürfnis nach Liebe. Diesmal vor dem Hintergrund der berühmt-berüchtigten Musikszene von Austin, Texas. Das ist nämlich Malicks Heimat oder Wahlheimat. Im Zentrum steht eine ziemlich interessante Dreiecksbeziehung. Michael Fassbender ist der Musikproduzent Cook, eine ebenso erfolgreiche wie aber auch exzentrische Lichtgestalt in dieser Musikszene in Austin, Texas. Auf einer seiner Partys lernen sich die ambitionierten Musiker Faye und BV kennen. Zum einen gespielt von Rooney Mara und zum anderen von Ryan Gosling. Die beiden verlieben sich ineinander, was aber am Ende daran scheitert, dass Faye gleichzeitig eine Affäre mit Cook hat, weil sie sich dadurch ihren Durchbruch erhofft. Und so driften die drei auseinander, unter anderem in die Arme und Hoffnungen von Cate Blanchett und Natalie Portman. Ich wusste nicht, wieso ich auf diese Party gegangen bin. Und als ich dich sah, wusste ich, wieso. Ich dachte, es ginge immer weiter mit Roll and Tumble. Leben von Song zu Song, von Kuss zu Kuss. Ich kann und ich will auch nicht sagen, dass Song to Song ein schlechter Film ist. Wer noch nie einen Bilderrausch von Terrence Malick mitbekommen oder gesehen hat, der wird von den Themen, den Darstellern und Emmanuel Lubezkis Bildern definitiv, also Emmanuel Lubezki ist der Kameramann, im besten Falle mitgerissen. Der wird vielleicht auch zu schätzen wissen, dass die sprunghafte und gebrochene Erzählung natürlich auch das sprunghafte und gebrochene des menschlichen Daseins verdeutlichen soll. Und mit etwas Glück gehören vielen solche Intimmomente wie der kurze Song zwischen Ryan Gosling und Licky Lee zu den magischsten Szenen des Kinojahres. Abgerundet durch ein paar tolle Konzertaufnahmen aus Austin, die Kettensägen-Performance eines völlig durchgeknallten Val Kilmer oder die aufrichtigen Statements von Patti Smith. Er hat es auf dich abgesehen. Etwas langsamer. Das ist eine Liebesgeschichte. I'm a walking in the rain. Ich kann und will aber auch nicht sagen, dass mich das, also was dieser Film zeigt, noch fesselt bzw. fasziniert. Die kreisende Kamera, die extremen Nahaufnahmen, geführt alle 5 Minuten eine Überbelichtung, Meerwasser, das an den Strand gespült wird, Menschen, die sich in Vorhänge einrollen, Blumen in der Wildnis, das alles hinterlässt für mich nur einen einzigen Eindruck. Und zwar abgenutzt, weil ich es einfach zu häufig schon von Terrence Malick gesehen habe. Und damit wird es im Prinzip auch ein bisschen selbstverliebt. Meistens dann, wenn wieder einer dieser schwülstig geflüsterten Sätze aus dem Off erklingt. Darüber hinaus wärmt Malick hier wirklich nur die Anerkennung, Sehnsüchte und Identitätskrisen auf, die er bereits mit Knight of Cups verarbeitet hat. Und warum er dann überhaupt Christian Bale oder die Band Arcade Fire ganz aus dem Film geschnitten hat, weiß wohl nur er selbst. Geholfen hat es definitiv am Ende nicht, genauso wie die Laufzeit von, mal wieder, ziemlich lang, 130 Minuten. Aber das ist normal für Malick. Aber es wäre, wie gesagt, auch kein Terrence Malick-Film, wenn man sich nicht kräftig darüber streiten kann. Meine Rankstags: Terrence Malick, Ryan Gosling, Rooney Mara, Improvisationsliebesdrama Bilderrausch und Eindrucksmosaik. Du hast es gesagt! Aufgepasst! Oh, tut mir leid! Lasst mich durch. Papa, mach auf, du bist unsterblich. Letzten Endes ist plötzlich Papa auf jeden Fall berührendes Feel-Good-Kino mit einer sehr, sehr schönen Message.